Mi amore, wieso läufst du weg? Hab ich dir nicht gespielt, Lieb von Abendmond, und dir meine ewige Liebe geschworen? Hey Freunde, sperrt mal eure Lauschlappen auf. Hier gibt's was gratis. Na los, Gevatter, ich bin bereit, deine Maschinchen in Chaos zu machen. Also wenn du... Also vielleicht tut es dir noch leid, dass du das gesagt hast. Ich will nix, grüne Kinder. Da kommt Freude auf. Was, Leute? Hey, wie ist ihre Adresse? Wo ist dieses kleine, widerliche Ding? Seht aus wie ein kleiner, kommunistischer Godzilla. Pass auf, dass er nicht mit Hammer und Sichel wirft. Ich will ihn schnappen. Viel Glück, Keule.